Wie aus nur 3 einfachen Zutaten diese wahnsinnig leckere Nachspeise entsteht, zeige ich euch jetzt. Und wie ihr seht, man kann nicht die Finger davon lassen. Datteln entsteinen und in den Hochleistungsmixer geben. Richtig schön cremig pürieren. Dann kommt der Kakao und die Kokosmilch dazu. Nochmal mixen, nur ein paar Sekunden. Die fertige Mousse auf Gläser verteilen und für ca. 2 Stunden in den Kühlschrank stellen. Getoppt wird nach Lust und Laune. Und ich sage euch, es schmeckt einfach himmlisch. Folgt mir gerne für mehr.